so sieht der deutsche wald aus so sieht der deutsche wald aus und da sitzt jemand die friert und der regnet aufkleben verboten das ruhig mal warum geht die elektronik nicht das kommt langsam in die fahne ist jetzt ausgeregnet frau holle hat sich ausgeschüttelt und ab die post ich fühle mich beim schütteln machen wir das zauberdach im trocken jawohl ich plane wieder runter jetzt wird ausgeschüttelt wieder haben wir uns den regen richtig abgeschüttelt haben wir uns den regen abgeschüttelt das ist schon wieder mal aufgeklopft Jetzt sind wir am Lindenfels, oh wei, jetzt hab ich was falsch hier mal, ja, prima, prima Wetter, prima, Wetter da sieht das motorrad aus so schön verpasst so sieht das motorrad aus so schön verpasst so richtig schöner Wald deutscher Wald ganz stolz ganz stolz so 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 Strom Untertitelung des ZDF, 2020